Ich würde gern ein Glas Milch. Ein was? Ein Glas Milch. Milch? Milch? Sowas haben wir nicht. Wir haben nur Whisky, du Milch, Bubi. Was? Wollt ihr auch kein Geldbeil? Lies mal sich für die Geldbeil, sonst ändert das anders für dich. Winnetou, hilf mir! Sie kam mir doch gleich bekannt vor. Fingerwettel, warte! Heute hast du mal Glück gehabt, aber morgen sehen wir uns hier, Punkt 12 auf der Main Street. Bis zum nächsten Mal.